So, hallo und herzlich willkommen zum neuen Video. Und ihr habt vorhin gehört, dass meine Bremsen etwas quietschen. Das kann daran liegen, dass die Bremsscheiben, dass die oben einen kleinen Grat gebildet haben oder auch die Bremsbeläge, dass die bei wenig Anpressdruck, dass die immer da dieses Geräusch von sich geben. Ich mache die jetzt einfach mal sauber. Das heißt, in dem Video will ich euch zeigen, wie man das verhindern kann, dass die dann quietschen, also wie man das wieder beseitigen kann. Und was braucht ihr alles? Einen Drehmomentschlüssel, dass ihr quasi eure Räder besser abkriegt, weil die Drehmomente sind schon relativ hoch. Ich habe dazu noch ein Radkreuz genommen, das bräuchtet ihr jetzt nicht unbedingt. Dann bräuchtet ihr was zum Hebeln, das heißt einen ordentlichen derben Schraubenzieher, dass ihr ein bisschen Kraft aufwenden könnt. Dann einen Imbusschlüssel, entweder Imbusschlüssel selber oder ein Aufsatz. Dann eine Ratsche dazu, ja, dass die passt letztendlich. Zum Säubern der Narbe und der Bremse eine kleine Drahtbürste. Ich habe jetzt hier noch einen kleinen Pinsel zum Saubermachen mit dazu genommen und auch hier so eine Reinigungsmatte. Dann brauchen wir entweder eine Kupferpaste, ja, die könnt ihr einmal mit nutzen. Und ich würde euch empfehlen, eher so ein Graphit-Töpfchen zu nehmen. Ja. Ich verlinke euch das auch nochmal unten. Oder eine Graphitdöschen, um die Schmierung herzustellen und um die Kanten ein bisschen zu brechen. Irgendeine Feile, im Idealfall eine Halbrundfeile. Und dann natürlich einen Wagenheber, den werde ich jetzt hier nicht auf den Tisch legen. Und dann könnt ihr eigentlich starten. Eine relativ ebene Fläche noch ist ganz wichtig. Und ja, dann lasst uns mal loslegen. So, wenn ihr jetzt sagt, ihr habt auch mit eurem Werkzeug ein bisschen zu tun, will ich noch mal eine kleine Werbung machen, weil ich es relativ gut finde. Ich habe zum Beispiel hier mir vor vielen Jahren mal diesen KS-Tools Koffer gekauft. Und dieser KS-Tools Koffer, der beinhaltet eigentlich sämtliche Dinge, die ihr irgendwie für das Fahrzeug braucht. Das heißt, ihr habt hier sämtliche Aufsätze, verschiedene Knarrengrößen, ihr habt Langnüsse, ihr habt eben die kurzen, ihr habt hier die Aufsätze, ihr habt Torx-Aufsätze, ihr habt an der Seite hier sämtliche Aufsätze auch für die kleine Ratsche. Kostet, glaube ich, zwischen 80 und 100 Euro irgendwo. Ich werde ihn auch nochmal raussuchen, werde euch nochmal verlinken. Also wer schlecht ausgestattet ist zu Hause, die Preis-Leistung, die ist ganz gut bei denen. Sicherlich gibt es noch teurere, aber ich denke, für den Hobbybereich haben wir hier immer, brauchen wir hier nicht das beste Werkzeug, sondern wir haben ja nicht immer was zu tun. Somit für ab und an mal ist sowas vollkommen ausreichend. Wenn wir jetzt als allererstes erstmal die ganzen Bolzen locker machen, das sind 21er Schlüsselweite sind die, und ihr zieht die Handbremse dazu an und als allererstes, bevor ihr den Wagenheber ansetzt, würde ich euch empfehlen, erstmal die alle locker zu machen, weil wenn ihr das Auto oben habt, ihr habt keine Handbremswirkung vorne, da kann es sein, dass sich dann das Rad mitdreht und das ist natürlich nicht ganz so passend. Ja. Tendenziell soll das ganze Video nur für diejenigen sein, die sich das auch zutrauen. Es ist an der Bremsanlage, das heißt, es ist auch nicht ganz ungefährlich. Ne? Und wenn ihr da irgendwo Personal, Kumpels habt, wie auch immer, die da in dem Bereich tätig sind, ist das natürlich etwas besser. Ja, also dafür übernehme ich jetzt keine Haftung. Das ist aber, denke ich mal, ganz selbstverständlich. Ich will es euch ja zeigen, woran es liegt. Okay, gut, dann starten wir. Ich werde das zwischendurch immer mal ein bisschen spulen. Ne? Da müsst ihr nicht immer die ganze Zeit live dabei sein und dann machen wir das mal. Als allererstes nehme ich hier meinen Drehmomentschlüssel und den Drehmomentschlüssel, der hat einen schöne lange Aufnahme. Ich habe hier so einen KS-Tools Koffer, verlinke ich euch auch, für den Hobbybereich super ausreichend, haben wir mehrere Teile und dort an der Stelle nehmen wir einmal die 21er Nuss, setzen die auf und dann machen wir die ganze Sache lose. So. So, jetzt sind die
Bolzen alle erstmal locker. Und jetzt müssen wir uns darum kümmern, dass wir den Wagenheber hier ordentlich ansetzen. Und da nehme ich euch mal ganz kurz mit. Und zwar haben wir bei dem Ducato 8 hier unten an der Stelle die Aufnahmen, das heißt diese hier. Ja, dort solltet ihr auch bei eurem Wagenheber was dazwischen legen, irgendwie Gummi oder sowas. Und dort an der Stelle nehme ich das jetzt an. So. Die Kamera hat sich ein bisschen gedreht, deswegen habe ich jetzt nochmal einen Neustart gemacht. Ihr setzt das hier so schön mittig an. Ja, und dann guckt ihr, dass das alles etwas nach oben geht. So, bis das Rad einmal komplett in der Luft ist natürlich. Das hier ist eine Sicherung, das heißt, ihr könnt jetzt am Rahmen irgendwo die Sicherung nochmal drunter stellen. Das heißt nicht, dass da das abgelassen werden muss, nur dass euer Wagenheber, falls da irgendwas sein sollte, oder langsam abflacht, dass man hier nochmal eine Sicherung mit drunter hat. Ich mache das immer ganz gerne, dass wenn man da drunter ist, dass es doch alles ein bisschen sicherer ist. Werde ich euch auch nochmal verlinken. Die halten sehr viel aus. Kann man dann nach oben und unten klicken und dann hat man nochmal eine doppelte Sicherheit. So, für diejenigen, die sich das vielleicht nicht so ganz zutrauen, würde ich euch gerne mal zeigen, was ihr auch vorher probieren könnt. Das heißt, das bekommt ja jeder hin. Und heißt also an der Stelle hier, das heißt hier oben dieser Grat, der hier ist, ja, und der Grat, der hier unten ist. Wenn man den ein bisschen wegmacht, ja, das heißt auch, wir haben die Handbremse angezogen und dann können wir vielleicht auch die Scheibe etwas drehen. Ja, wenn die andere Seite aufsteht, ist es natürlich schlecht, ja, das geht natürlich dann nicht so viel. Dann kann man den Grat auch ein bisschen wegnehmen und gucken, dass es vielleicht besser wird. Ja, wenn ihr euch weiter nicht traut. Das ist vollkommen in Ordnung. Ansonsten für den Rest ja, würde es jetzt weitergehen. Ich zeige euch jetzt mal die Schrauben, die abgemacht werden müssen. Auf der Rückseite, deshalb blenden wir mal um. So, nun schauen wir einfach mal von hinten auf den Sattel. Das heißt, wir haben hier solche Gummiteile. Die können wir jetzt einfach mal abziehen. Einmal hier oben. Und ihr seht schon, hier ist ein Sechskant drin. Und wenn ihr dann weiter nach unten geht, dann haben wir hier unten nochmal eins. Das heißt, das hier, das muss dann auch rausgehen. Und diese Schrauben, die werden dann gelöst. Und jetzt bitte vorsichtig sein. Ich hole euch mal wieder rum, so dass es von außen aussieht. So. Und jetzt könnt ihr den Das heißt, der wird jetzt hier relativ fest sitzen. Ihr müsst jetzt hier an der Stelle mal ein bisschen runterhebeln. Macht ihr gegebenenfalls hier mit dem Schraubenzieher hier an den Stellen etwas hebeln. Hier unten etwas hebeln, ein bisschen wackeln und dann bekommt ihr ihn auch ab. Ja. So sieht das jetzt aus. Auf keinen Fall jetzt einfach nach unten hängen, weil wir haben hier unsere Bremsleitung. Die darf natürlich nicht irgendwo kaputt gehen. Das heißt, versucht ihn hier oben so drauf zu legen, dass die Bremsleitung, dass die nicht irgendwo geknickt wird oder irgendwo kaputt geht. Und ja, dann haben wir schon ein Bild von unseren Belegen. Diese Belege, die zieht ihr einfach nach außen raus. Hier unten und hier oben sind solche kleinen Metallstückchen.
Diese Metalleinsätze, die sind dafür da, dass die Belege quasi ordentlich nach innen und außen geschoben werden können und auch sich immer wieder zurückdrücken. Das heißt, die sollten wir auch jetzt gleich in den Atemzug mit sauber machen. Ja. Andere Seite. Die andere Seite des Belags ist auch. Ja. Und jetzt zeige ich euch mal, was ich da meine. Und zwar sind hier unten dieser Teil, der wird ein bisschen jetzt ja, ein bisschen rund gemacht. Ihr seht, dass hier das auch abgekantet ist. Das ist genau aus dem Grund, dass das quasi nicht quietscht. Und hier oben die Kante, die werde ich jetzt auch ein bisschen anfasen. Ja. Bei beiden Belegen achtet darauf, dass ihr innen und außen nicht verwechselt, dass ihr die genauso gleich wieder reinsetzt. Weil die Belege, die haben mir jetzt auch hier ein gewissen Teil eingeschliffen. Das heißt, dass wir jetzt nicht die Bremsscheibe jetzt wieder anders einschleifen, sondern dass es auch wirklich wieder innen und außen ist. Erkennt man auch auf der Rückseite, dass man hier die zwei Kolben, das heißt die hier, die wandern auch nach außen dann. Wenn ich jetzt die Bremse drehte, würden die nach außen gehen. Bitte jetzt auf keinen Fall auf die Bremse treten, ne, sondern die Kolben, diese müssen schön freigängig sein. Das heißt, ich kann jetzt hier so ein bisschen reindrücken und dann seht ihr schon, dass sie sich so gegenseitig auch wieder rausdrücken und sich bewegen. Ja, kann man zur Not auch ein bisschen mit der Zange machen. Wenn wir das dann später wieder einsetzen, zeige ich euch das dann nochmal. Ja. Und die sollten hier nirgendwo an den Gummis, das sollte alles sauber sein, da sollte irgendwo Bremsflüssigkeit rauslaufen, sonst müsste das auch ersetzt werden. Ja. So, über dran denken, dass es nicht runterfällt, dass es wirklich ordentlich hier sitzt. Man kann sich auch ein Metalldraht hier oder ein Draht hier irgendwo hier oben festmachen an der Feder, kann den jetzt hier hinhängen. Na, auf jeden Fall aufpassen, dass es nicht abfällt. So, das hier, das ist das kleine Metall. Ja, das sollte sauber sein auf jeden Fall. Und hier unten auch diese Führung auf beiden Seiten sollten auch sauber sein. Ich drücke jetzt mal beide nach oben. Ansonsten müsst ihr halt immer mal ein bisschen vorsichtig hebeln. Wichtig ist aber vorsichtig. Ja. So. Und Seite nach oben. Und hier ist das gleiche. Ihr seht, hier ist der ganze Staub. Bremsstaub ist hier dran. Und hier ist es jetzt auch ein bisschen dicker. Das mache ich dann alles sauber. Ja. Ich habe da so eine kleine Drahtbürste. Verlinke ich euch auch nochmal. Ist eine coole Sache. Und da werde ich jetzt hier überall das ein bisschen sauber machen. Das natürlich aber im Zeitraffer. So, nun ist es alles relativ sauber. Jetzt nehme ich mir nochmal hier die vor und mache die auch nochmal ordentlich sauber, dass hier nichts weiter drin ist. So, als nächstes machen wir auch von unseren Bremsbelägen machen wir hier diese Kanten sauber, die dort in dem Schlitten hin und her laufen. Das heißt, hier müssen wir auch nochmal schön auf allen Seiten. Beim Saubermachen, jetzt als nächstes machen wir hier die Kante sauber. Das, was hier dazwischen sich ablagert, das kann manchmal sein durch neue Bremsscheiben, dass hier auch immer viel Dreck mit drin ist, dass der Dreck auch schön raus ist. Es kann auch manchmal möglich sein, dass sich bei neuen Bremsscheiben, die haben oftmals solche Korrosionsschutzbeschichtung, dass die sich hier mit dazwischen legt und dass die dann auch Geräusche machen. Beiden Seiten. So. Schön sauber.
andere Seite auch. Jetzt sind erstmal beide so von der Sache hier oben sauber, hier an den beiden Stellen, hier dazwischen sauber. Und jetzt werde ich das hier noch brechen. Na, hier die Kante, die Kante, die Kante. Und dazu nehme ich eine Feile. So, eine halbrunde Feile nutze ich jetzt dafür und werde das hier einfach hier die Kante ein bisschen brechen. So, gut. Das sollte passen. Und jetzt können wir wieder mit dem Rückbau beginnen. Das heißt, beim Rückbau als allererstes wieder diese Bleche hier einklipsen. Die müssen richtig schön drin sitzen. Ja. Hier so. Zack. So. Hier die Kanten, die liegen manchmal so ein bisschen oben, aber das ist in Ordnung. Ja, kann dann nochmal dran fassen, dass sie wirklich ordentlich passen. So. Genauso, so rum. Und dann schön rein. Ja, also dass hier ein bisschen Bewegung ist, das ist ganz normal, das ist auch kein Problem. Nun als nächstes können wir die nicht so ganz trocken wieder reinmachen, sondern wir nehmen hier entweder, wenn ihr habt, eine normale Kupferpaste, ne, die sind extra für die Bremsen, oder ich nehme lieber eigentlich ein Graphit-Gemisch. Das ist von der Sache her ist das ein bisschen besser. Ich verlinke euch das auch nochmal. Ja. Graphit ist da ein bisschen widerstandsfähiger, aber prinzipiell sollte beides gehen. Ja. Ich nehme das jetzt hier mal. Ich verlinke es euch auch und dann schmiert ihr das hier schön ein. So, dass da keine Korrosion dran kommt und die irgendwann mal festsitzen. Braucht dann nicht ganz so sparsam sein, also es kann ruhig ein bisschen Paste kann damit dran. So. Das ist die Innenseite, ne? Hier sind die zwei Abdrücke noch. Aufpassen, dass ihr natürlich nichts auf die Bremsbeläge macht. Ja. Können die aussehen. Ja. Und dann richtig rum bitte, ne, dass der Belag auf jeden Fall Richtung Scheibe ist. Ne, also es ist schon mal andersrum passiert. Und dann schiebt ihr den Belag einfach wieder richtig hier rein. Muss aufpassen, dass es sich nicht verkantet, dass wirklich alles sitzt. So, und jetzt kann man hier auch noch mal testen, ob der schön in der Führung schön freigängig ist. Das gleiche auf der anderen Seite. Unten gegebenenfalls dort, wo es unter Spannung steht, erst unten und dann hier oben ein bisschen nachhelfen. So. Und jetzt sitzen sie drin, ja, und haben auch hier eine schöne Führung und können sich hier drin bewegen. So, das wäre es jetzt erstmal schon. Und jetzt geht es eigentlich wieder an den Rückbau. Beim Aufsetzen hier die zwei Bolzen, die wir haben. Ja, mal gucken, dass die Bolzen auch soweit in Ordnung ist, wenn ihr ein älteres Fahrzeug habt. Man kann auch hier dann den Rost ein bisschen, das Gewinde ein bisschen sauber machen. Und aufpassen, dass kein Dreck am Gewinde ist. Und dann setzen wir alles wieder auf. Das heißt hier, das ist natürlich sehr schwer. Achtung, wieder nicht verdrehen, dass wir hier irgendwo den
Bremsschlauch verdrehen und dann setzen wir die ganze Sache wieder ein und machen dann hier oben unsere Imbusschrauben rein. So, parallel oben auch nochmal. So, nun sind die alle fest. Das heißt, jetzt dürfen wir nicht vergessen, hier diese Staubkappen wieder drauf zu machen, sonst habt ihr dann später, wenn wirklich mal ein Bremsenwechsel ist, habt ihr große Probleme. Sollten schön drauf sitzen. Gegebenenfalls macht ihr das auch nochmal sauber. Hier unten auch drauf. Zack. Die Nasen so ein bisschen nach innen. Und dann haben wir unsere Bremse soweit erstmal fertig. So, in diesem Atemzug kann man auch nochmal die Narbe etwas reinigen. Ihr seht hier, dass hier ein bisschen Rost ist und dass die Narbe hier auch nochmal sauber gemacht wird. Und ich mache dann auch noch mal so ein bisschen Paste dran, so ein bisschen Graphitpaste. Hier einmal drumherum. So. So, das wäre jetzt der ganze Clou an der Sache. Mehr ist es nicht. Guckt, wenn ihr jetzt hier noch irgendwo Fett oder so an den Händen habt, dass ihr das Fett noch mal entweder mit Bremsreiniger abwischt oder noch mal ein bisschen mit dem Schwamm. Falls ihr hier eine stärkere Kante habt, könnt ihr die Kanten auch noch mal ein bisschen wegmachen mit der Hand, am besten mit einer Bürste oder so. Ja? Und dann kann man auch kontrollieren, wenn ihr hier oben einen starken Grat habt, dann solltet ihr auch die Bremsscheiben dann irgendwann wechseln lassen. Ja, oder selbst wechseln. Das ist natürlich ein bisschen aufwendiger, aber sollte auch nicht so großartig das Problem sein. Gut, ansonsten jetzt wieder hier ein bisschen Platz machen und das Rad. Auf der Radinnenseite könnt ihr auch ruhig noch mal mit dem Schwämmchen hier lang gehen, dass ihr möglichst keine Unwuchten habt beim Fahren. Manchmal reicht eine kleine Unwucht an der Narbe, die euch irgendwo ein Flackern in das Lenkrad bringen. Soll natürlich nicht sein. So. Und jetzt das Rad wieder dran. Bei den Bolzen immer darauf achten, dass man immer die gegenüberliegende Seite dann immer nimmt, dass sie sich nicht verkantet. Also dass sich das Rad nicht verkantet. Immer hier anfangen, gegenüber, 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 gegenüber. Runterlassen. Achtet auf eure gegebenenfalls Hilfe, dass die jetzt nicht noch drunter steht. Ja, also bevor ihr es komplett runterlasst. Und dann nur so, dass das Rad etwas aufsitzt. Hier bei meinen Felgen steht drin 160 Newton. Das heißt 160 Newton stelle ich jetzt hier ein. Und dann gucke ich, dass ich alles wieder richtig festmache. Immer wenn es so knackt, reicht das. Auch wieder immer gegenüber ins Festziehen. Alles durchgehen, bis alle 5 sind. So, und nochmal zur ersten. Wichtig ist immer, den Schlüssel auch wieder entspannen. Nicht so wieder zurück in die
Verpackung, sondern so, dass die Feder hier drin, das merkt ihr dann beim Drehen, dass die entspannt ist. So. Und dann wären wir jetzt fertig mit der Bremse. Das war's schon, viel mehr ist es nicht. Ich hoffe, bei euch quietscht er nicht mehr. Natürlich die andere Seite ist genau das gleiche. Ne? Achtet wie gesagt immer wirklich darauf, dass ihr die Bremsschläuche nicht verletzt. Ganz wichtig, dass ihr alles ordentlich anzieht mit den Newton, die ich euch reinschreibe. Oder schaut vielleicht bei eurem Fahrzeug selber nochmal nach. Ne? Ihr habt vielleicht auch eine andere Baureihe, dass ihr guckt, dass die Newton passen. Ne? Also dafür würde ich jetzt keine Haftung übernehmen. Ne? Also ihr seid selber dafür verantwortlich. So seht ihr, wie es ausschaut. Und ich wünsche euch noch einen schönen Tag. Schön, dass ihr eingeschaltet habt. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Ciao.